Hallo, willkommen zu Let's Play Minecraft Adventure Map. Und ja, wir sind letztes Mal stehen geblieben, wo wir da reingelaufen sind. Und wir haben es, glaube ich, noch nicht gelesen. Und ja, vielleicht hören ihr mich ein bisschen komisch. Ich weiss, heute bin ich ein bisschen kränklich, bin ich schon gestern gewesen und werde sehr noch ein paar Tage gehen. Ja, aber ich werde es auf Video rausbringen. Ich weiss, es tut mir leid, dass ihr mich so hören. Es ist nicht schlimm, einfach Schnupfen ist schwul. Oder scheiße, was auch immer. Und das nervt richtig. Und ja, ich hoffe, ihr verzeiht es mir. Eben, und ja, eben, eine kleine Info. Ich habe ja eben eine Website gemacht, gratis Website. Ich tue sie immer unter Video, also ins Video beschreiben, tue immer den Link. Und von Facebook-Seite, nein, den tue ich glaube nicht. Den findet ihr auf der Webseite. Okay, das wäre eigentlich schon gewesen. Neues habe ich eigentlich nichts mehr, außer wir gehen los. Okay. Die Schlacht dauerte mehrere Tage an, bis wir siegten. Mir wurde ein Angebot gemacht, zum MI6 zu gehen, der meinen Fähigkeiten entspricht. So trennten sich Guts und meine Wege. Heute war mein erster Tag und ich musste durch Tests durch. Das kann ja was werden. Oh ja, ein Schalter, immer schön. Und ich weiß nicht, wo der Schalter kommt. Hä? Ah, okay. Ja, dann heute leckt's einfach ein bisschen. Mein Chef erwartet mich. Büro des Chefs. Guten Morgen, sagte mein Chef. Sind Sie bereit für die Prüfung? Ich nickte, ja, Sir. Mein Chef lächelte. Na dann, viel Erfolg. Die Tests sind rechts neben Ihnen. Wahrnehmungstests. Gehen wir nochmal hin. Ah, the fuck! La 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 la. Mehr sterben, yeah. Sehr toll. Dennis, ich kann's echt nicht. So, das ist kurzer Cheat gewesen, sorry. Also, finde den Schlüssel für den Seilentest. Irgendetwas kommt mir jetzt aber bekannt vor. Weißt du, da haben wir jetzt schon mal gamed? Hä? Heute leckt's echt die Ohren, man, ich weiß auch nicht wieso. Hä, das haben wir doch schon mal gemacht. Oh nein, ich hoffe, dass wir die falsche Map geben. Das ist ein bisschen peinlich. Nee. Ja, sorry, dass ich mir da raufziehe. Ich weiß es nicht gut. Aber ich hoffe, ihr hört es nicht zu laut. Das wäre ein bisschen scheiße, finde ich. Und jetzt spielt Minecraft wieder. Macht da, was er will mit der Tastatur. Ah, fuck, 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 fuck. So. Dort ist einer. So, dann hätten wir das. Juhu, wir es geschafft. Okay, heina mal. Heute leckt's. Stockt da, wie auch immer. Ach, bin ich falsch. Da. Nein, hä? Alter, ich weiß immer zurück. Das kann ich nicht ziehen. Hey, Alter. Oh, und ja, in Ferien, man, sieben, wo. Eben ja, ihr wissen vielleicht noch, wer der Dario ist. Ja, der Dario ist mit mir einmal Let's Play gewesen und im Let's Play Adventure Map Together. Ja, er hat jetzt einen eigenen Kanal erstellt. Entschuldigung, ich weiß nicht auswendig, wie er heißt. Irgendetwas mit, keine Ahnung, ich will keinen Scheiß erzählen. Und ja, er ist eben mein Kollege und ich würde es gut finden, wenn er ihn unterstützen würde. Er hat auch eine Webseite gemacht wie ich, im gleichen Abend, Übernachtung. Und ja, er hat auch meine Videos dort auch verlinken und darum, also bin ich auch stolz. Aber ja, ich bin auch nicht, ich bin gar nicht berühmt, ich weiss, ich bin wirklich noch nichts. Kein Flügelschützli, bös gesagt. Aber der Schmied ist wirklich gar nichts. Ein Abonnent, genau mich. Und ich hoffe, dass es ein bisschen wächst. Doch heiner mal, das kann ja nicht sein. Hä? Meine Güte. Alter Keger. Meine Fresse. Ich springe runter, Mann. Das haben wir auch nicht. Ah, normal, stimmt sogar. Ey, Mann! Ah, fick das die Oma, ey. Ja toll, ich mache jetzt einen No Clip und dann sind wir zufrieden. Alter, Mann, ich hab mir doch nicht so scheiß Labyrinth, Mann. Nein, nein. Labyrinth ist cool, aber ich. Geschafft. Okay. Ah, das ist ein bisschen fail gewesen. Oh Mann, bin ich blöd. Da steht's ja. So. Das Standard-Hindernis-Parcours. Easy. Alter, das haben wir doch genau schon mal gehabt. Meine ist jetzt noch. Also wenn das easy ist, fresse der besser, Mann. Da, oh nein. Hey, ich kann glaub nicht kommen. Ich habe schon lange Let's Play Adventure mit mir gemacht. Und dann weiß ich auch, das tut mir auch sehr leid. Oh, schau, jetzt läuft er wieder rum. Ey, ich fliege näher. So, das darf ich wohl. Ja, das wird heiter. Und ja, spannend gestern gewonnen. Schreiben da mal Kommentare mehr auf, wer ihr gekippt habt. Ich kann sagen, ich bin auf Italien gewesen. Aber ja, das ist ein echt nicht gut gewesen. Ich weiß, also ich finde, haben sie nicht gut gefunden. Balotelli, ja. Ich finde, in Spanien hätte es auch gönnt. Also gönn ich es auch, aber Italien hätte mich ein bisschen mehr gefreut, dass sie gewonnen hätten. Einfach, ich weiß auch nicht, wieso. Und Alter, für mich ist das schon ein Krampf. Nein, Mann! Der letzte Sprung verschissen. Oder besser gesagt, oh. Ich check nicht, wie das so leckt, Mann. So, das war, ach, sagen wir mal, durchschnittlich. Ja, fick dich. Nein, sorry, Mann. Weißt du, nein, nein, das müssen wir vergessen, was sie das gesagt haben. Und jetzt frage ich mich echt, wo wir da sind. Ah, das war auch fail gewesen. So, und Party, so. Und die Party geht ab und. Alter, heute leck's echt du wie die Sau. Ja, das tun wir eben sehr leid. Immer noch auf dem. Ah, 2 Jahre nach meiner Aufnahme beim MSX zog ich um meine Eltern in ein kleines Dorf. Naja, ich wollte mir heute das Schwimmbad mal angucken. Ach, für Friederike. Schick, schick, nur leider ist hier niemand. Oh, ja, stimmt. So geil, Mann. Ja, ist echt nicht. Jedenfalls zuerst die Schilder 1 lesen, dann die Schilder 2. Ach, eine Sauna, worauf warte ich? Schilder 1, okay. Anfang. Okay, ich betrat den Raum. Eine Frau schaute auf sie, sagte: "Felix." Ich schaute sie genauer an und mir wurde schwer ums Herz. Friederike. Sie sagte: "Felix, schön, dich zu sehen. Wie lange ist es her? 15 Jahre, oder?" Ich nickte. "Ja, lange Zeit, ne?" Friederike lächelte. "Und was machst du beruflich so?" Oh, dachte ich. Shit, was soll ich sagen? Ich bin Bankkaufmann. Friederike sagte: "Wow, du hast es weit gebracht." Ich lächelte. "Naja, und wie läuft's bei dir?" Friederike sagte: "Naja, ich bin nur eine einfache Bäckerin." Ich sagte: "Ach, ist doch nicht so schlimm. Kommen Sie mit ins Wasser, wird langsam ungemütlich. Ungemütlich hier, okay." Anfang, Stelle 2, okay. Brrr, endlich mal etwas kühler und feuchter. Okay, scheiße. Friederike sagte: "Deine perversen Anspielungen hast du nicht verlernt, oder?" Ich sagte: "Pff, sowas verlernt man, nee." Friederike lachte. Ich konnte mir den kurzen Blick in den Ausschnitt nicht verkneifen. Also, ich genau gleich denke, man, ich weiß es halt, das sind halt Buben, Mann, oder Männer. Ach du Gott, Mann. Friederike sagte: "Naja, ich habe langsam genug vom Wasser." Ich entgegnete in einem romantischen Ton: "Und darf ich die Dame zum Essen ausführen?" Friederike lächelte, naja, und es leckt. Es spinnt schon wieder mit der scheiß Tastatur. So, lächelte, naja, das nächste Restaurant ist 30 Kilometer weit weg. Aber wir können ja ein Mohnbrötchen zusammen essen. Wie wär's? Führt Friederike in die Bäckerei aus. Ah, okay. Jetzt muss ich dir da, der heiß Friederike in die Bäckerei ausführen oder wohin, ich weiß nicht, wohin. Ah. Ach, ich bin ein bisschen blöd heute. Oh, okay, sorry, sorry, sorry. Ich tue den weg. So, da. Oh, kreativ weg. Und jetzt check ich's nicht mehr. Ich mach kurz einen Cut. Bis nachher. Und schau kurz, ob das die richtige Map ist, Mann. Okay, schön. Ja, hallo, da sind wir schon wieder zurück. Ja, das ist die richtige Map ins halbe Ding, aber ja. Freddy, sagte der Bäcker. Friederike ging zuerst in die Bäckerei. Guten Morgen, Freddy, sagte der Bäcker. Guten Morgen, ich musste husten und konnte seinen Namen nicht hören. Es war ein wunderbarer Abend. Wir unterhielten uns stundenlang. Ich liebe Freddy, so sollte ich Friederike nun nennen, immer noch wie am ersten Tag. Doch was empfand sie für mich? Ich wusste es nicht. No. Hier ist nichts und da auch nicht. Okay, der da. Ah, das Protein, genau. Nehmen wir doch wieder. So, das kennen wir noch aus dem ersten Part. Alles genau aus dem ersten Part. Aber ich glaube, ausgeführt habe ich sie, glaube, nicht, selbstständig. Und das ist auch alles so, dass man nicht. Hier bist du falsch. Die Mutter ist falsch. Nein, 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 nein. So müsste es jetzt sein. Ich bin jetzt unfähig. Ah, okay. Friederike lachte. Der Abend war wunderbar. Wie wär's, sollen wir uns heute ein Zimmer mieten? Ich glaub, da. Warte. Freddy sagte, siehst du das Grundstück dort? Ich würde so gerne hier wohnen. Ich sagte, Freddy, wenn du willst, kann ich uns ein Haus bauen. Friederike sagte, ah, do, yeah. Nein, Felix, mach dir keine Mühen um mich. Freddy ging ins Apartment rein. Willst du Freddy eine Freude machen? Dann bau hier ein Haus. Wenn nicht, geh zum Apartment. Also, wenn ich ehrlich bin, habe ich nicht so Bock, um etwas zu bauen. Ach komm, wir machen jetzt das Lab von der Erfinder. Bauen wir etwas und es schneit und regnet. Geil, Regen, Schnee, Regen, Schnee, okay. Ich hoffe, es nicht zu laut ist. Oh Mann, ich gehe kaputt, Mann. So. Ja, brauchen wir alles da, hä? So, da lang. Aber einfaches Häusle, ganz klein, aber fein. Und es leckt immer mehr und der Regen schaltet wir jetzt ab unter Schnee. Es hat genug geschneit und geregnet. Ups, das war ein Fehler gewesen. So, komm weg. So. Der Dach darf nicht fehlen. Oh. Ich hätte kurz das weg da, das ist Schwacke. Obwohl geht so lange zum Ab kaputt machen, Mann. So. Tür haben wir nicht. Und ein Bettchen. Ja, man, jetzt baut ich Apartment. Da ist ein Apartment. So, rein, rein, rein. Und es ist hier. Ah nein, da. Also. Puh, bin ich kaputt. Ich schaute aus dem Fenster und sah zu meinem Schrecken. Wie. Oh! Scheiße, ist eine Mann. Ich hasse es so sehr. Zu meinem Schrecken, wie Friederike auf die Straße gezerrt wurde. Die Männer fuhren mit ihr weg. Ich dachte, fuck, und war ihnen auf den Fersen. Komm, Dennis, zügig. So, schlafen zuerst einmal. Sehr schön, Schlaf ist immer sehr wichtig. Und da geht Party ab. Ah, wir haben eins, wir haben eins. So, und wir hauen ab. Juhu! Party! Okay, es liegt immer noch. Und da sind wir bei der Garage. Da sind wir auch schon mal gesehen, genau. Aber jetzt gehen wir grad weiter. Also da sind wir grad noch nicht gewesen. Nein, da hinten sind wir noch nicht gewesen. Das ist einfach so eine coole Idee, Mann. Mit dem Rückspol, also in der Vergangenheit. Tipp, drücke Shift und zum Halt eine Leiter. Wenn du fällst beim Leuchten wieder hoch. Okay, gehen wir mal da schlafen. Ja, mit Shift, das muss man ja, das habe ich kapiert zum Glück, das habe ich auch gewusst. Und ja. Darüber bin ich sehr glücklich gewesen.